Hallo zusammen, in diesem Video zeigen wir euch die Trapunto-Technik. Das ist ein sehr cooler 3D-Effekt, den ihr ganz individuell auf euren Lederaccessoires anbringen könnt, um die zu personalisieren, so wie zum Beispiel hier. Und im Vergleich zu unserer Prägung, die wir hier in der Produktion auf eure Lederaccessoires anbringen, macht ihr die Trapunto-Technik komplett selbst. Das bedeutet, ihr seid super flexibel, könnt es auf vielen verschiedenen Lederaccessoires an verschiedenen Positionen anwenden und auch eure eigenen Ideen realisieren. Und wie das genau funktioniert, das zeigen wir euch jetzt. Einmal grundsätzlich zur Technik. Wie wird Trapunto umgesetzt? Bei der Trapunto-Technik wird das Leder mit den darunterliegenden Schichten mit einem Kantenformer ausgeformt. Das bedeutet, ihr habt hier so ein Verstärkungsmaterial, in unserem Fall Lederfaserstoff. Das wird unter das Leder geklebt und dann wird ein Kantenformer verwendet und das Leder so ausgeformt, dass sich dieser erhabene 3D-Effekt ergibt. Das ist super einfach anzuwenden, wirklich gar nicht kompliziert. Wenn ihr einfach unserem Tutorial folgt, könnt ihr da eigentlich nichts falsch machen und habt am Ende ein ganz individuelles Unikat und eure Lederaccessoires so personalisiert, dass sie auf jeden Fall niemand sonst hat. Wo könnt ihr die Trapunto-Technik anwenden? Zum Beispiel auf unserer Pochette. Das eignet sich auf jeden Fall hervorragend dafür, weil ihr hier eine schöne, große, freie Fläche habt. Aber ihr könnt es zum Beispiel auch auf der Pouch anwenden, auch eine schöne große freie Fläche, oder auch auf der Rückseite einer Tasche oder auf der Taschenklappe. Zum Beispiel hier bei der Saddleback im Hintergrund auf der Taschenklappe kann man auch sehr coole Trapunto-Effekte erzielen. Und so könnt ihr all eure Lederaccessoires individualisieren. Trapunto wird auch bombieren oder eben ausformen genannt oder in Englisch sagt man auch öfter Molding. Und da könnt ihr auch noch ganz viel Inspiration online finden, wie ihr das noch weiter umsetzen könnt. Was benötigt ihr, um die Trapunto-Technik umzusetzen? Als erstes natürlich einmal das Lederstück oder das Lederteil, an dem ihr die Technik anwenden möchtet. Also zum Beispiel hier jetzt ein Teil von der Pochette mit dem Oberleder. Ihr könnt auch andere Materialien verwenden, da sage ich gleich noch was genauer dazu. Dann benötigt ihr auch das Futterteil, das ihr auf das jeweilige Teil anbringen möchtet. Also in dem Fall das Futterstück. Und dann natürlich das Trapunto-Material. Also in dem Fall haben wir hier jetzt schon Buchstaben, die schon ausgeschnitten sind. Die könnt ihr auch bei uns im Online-Shop schon so bestellen. In einer Größe, die sich wirklich super für die Pochette und die Pouch eignet. Aber ihr könnt auch eure eigenen Ideen umsetzen und könnt auch Trapunto-Material, in dem Fall Verstärkungsmaterial, also Lederfaserstoff, am Stück bestellen und so dann eure eigenen Designs realisieren. Auch das zeige ich später einmal, wie ihr das umsetzen könnt. Dann benötigt ihr noch ein paar Hilfsmittel. Auf jeden Fall Lederkleber und den Pinsel oder einen Kleberspatel zum Auftrag des Lederklebers. Dann einen Kantenformer. Ich habe hier jetzt 3 verschiedene. Einer reicht, aber ihr könnt entweder einen aus Edelstahl nehmen, der ist sehr robust und langlebig, oder einen aus Holz, aber auch eine aus Plastik. Tut's auf jeden Fall. Also da könnt ihr einfach das wählen, was für euch am besten passt. Und dann wahrscheinlich noch einen Stift und ein Lineal, um einmal die genaue Positionierung zu bestimmen. Und je nachdem, wie starr euer Leder ist, das erkläre ich dann gleich nochmal im Detail, vielleicht auch einen Föhn. Also einfach einen Föhn, den ihr zu Hause habt, muss nichts Spezielles sein, der hilft euch später vielleicht auch noch weiter. Jetzt noch kurz ein paar Worte zum Obermaterial, also in unserem Fall Leder. Wir haben hier ganz viele verschiedene Lederstrukturen und Arten und zeigen euch mal, wie das Trapunto auf den verschiedenen Varianten aussieht. Wir werden auch öfter mal gefragt, ob das auch mit anderen Materialien möglich ist, also zum Beispiel einem Kunstmaterial, PU-Material oder auch mit Stoff zum Beispiel. Und die Antwort ist immer, es kommt drauf an. Also das kann man so pauschal nicht sagen. Ich würde immer empfehlen, das vorher an einem Reststück zu testen und vielleicht auch mal mit der Dicke des Verstärkungsmaterials ein bisschen zu experimentieren. Also zum Beispiel zweilagig zu verwenden und auch mit dem Kleber ein bisschen zu testen, wie viel Klebermenge man verwenden kann. Gerade bei Stoff, wenn das zum Beispiel durchdrückt.
Hier haben wir jetzt viele verschiedene Leder und grundsätzlich gibt es so 2 Faustregeln, sage ich mal. Die erste ist, je weicher das Material und je dünner das Material, beziehungsweise das ist dann schon die zweite, desto besser. Also vor allem die Dicke macht einen großen Unterschied darin, wie gut ihr das Leder ausformen könnt. Je dünner das Material ist, desto leichter lässt es sich ausformen. Insbesondere bei so filigranen Mustern wie zum Beispiel hier oder hier bei dem Edelweiß sieht man, je dünner das Leder ist, desto besser funktioniert es. Und dann eben auch je weicher. Also wenn ihr so härtere Leder habt, wie zum Beispiel hier bei unserem Kaviarleder, das hat eine relativ harte Prägung obendrauf und dadurch kommt eben diese Struktur zustande, desto schwerer ist es, das Leder auszuformen. Bei dem Kaviar hat es jetzt trotzdem noch relativ gut funktioniert, weil das Kaviar nicht so ganz dick ist. Aber grundsätzlich wäre die ideale Situation, wenn ihr ein dünnes Leder habt, was im Idealfall auch noch relativ weich ist. Hier haben wir zum Beispiel ein Ziegenleder. Das haben wir immer verwendet für unsere Sandalen zur Fertigung. Und das ist sowohl dünn, also so 1 Millimeter dick ungefähr, als auch relativ weich. Also das lässt sich schön manipulieren. Man kann schön mit dem Kantenformer hier in die Ecken formen. Dann haben wir aber hier zum Beispiel, habe ich gerade schon gesagt, das Kaviarleder. Das ist zwar nicht viel dicker, aber deutlich härter. Und da sieht man eben schon den Unterschied von den 2 filigraneren Formen. Das sind die Edelweiß. Da sieht man eben, wie sich das einfach nicht so leicht ausformen lässt und wie das eben nicht ganz so definiert wird, wie zum Beispiel das Ziegenleder. Dann gibt es hier auch noch andere Leder, wie zum Beispiel ein Velurleder mit einer Glitzerstruktur oder hier ein Velurleder komplett ohne Struktur. Kann man auch sehr coole Effekte erzielen. Kommt auch, wie gesagt, stark darauf an, wie dick das Leder ist und wie starr das Leder ist. Wenn ein Leder ein Finishing hat, also zum Beispiel ein Glitzer obendrauf oder hier zum Beispiel ein Glitzer obendrauf oder eben eine geprägte Struktur, dann ist es tendenziell ein bisschen härter und dann wird es einfach ein bisschen schwieriger, das auszuformen. Sieht man hier auch ganz gut bei der Kroko-Prägung, unabhängig davon, dass aufgrund der Kroko-Prägung sowieso schon relativ viel los ist, ehrlich gesagt, kann man das nicht so leicht ausformen, obwohl das jetzt eine relativ große Form ist. Also der Stern ist eigentlich relativ leicht auszuformen, sieht man hier auch, aber der kommt eben nicht so zur Geltung, weil durch das Kroko-Muster da schon viele andere Strukturen sozusagen im Bild sind. Dann haben wir hier zum Beispiel noch so ein Metallic-Leder. Das ist Metallic-Struktur auf Velurleder, geht auch relativ gut auszuformen, kommt aber auch wieder stark auf die Dicke an. Und insofern müsst ihr da einfach ein bisschen rumprobieren, aber so als Orientierung ein dünnes Leder, idealerweise auch ein etwas weicheres Leder funktioniert gut oder auch ein dünnes Leder und ein bisschen härteres Leder kommt dann eben drauf an. Wir machen das Ganze jetzt einmal an unserem Standard-Glattleder, was wir auch im Shop haben. Und da zeige ich euch am Beispiel der Pochette, wie ihr das Trapunto umsetzen könnt. Also, jetzt geht's los. Wir starten jetzt mit der Umsetzung der Trapunto-Technik und als allererstes müsst ihr euch natürlich mal für ein Design entscheiden und für bestimmte Formen. Wenn ihr bei uns im Online-Shop bestellt habt, dann habt ihr euch vielleicht auch die Trapunto-Formen schon mitbestellt. Das sind zum Beispiel diese hier, also diese Buchstaben könnt ihr euch bestellen. Oder wir haben auch verschiedene Formen wie Herzen in 2 verschiedenen Größen, Hashtag, Stern, Unzeichen und so 2, 3 andere Formen noch. Ihr könnt aber natürlich auch eure eigene Form umsetzen. Und wie das funktioniert, das zeige ich euch jetzt einmal. Wir haben hier einmal in einem Textdokument am PC einfach irgendwas geschrieben mit einer Schrift, die uns gefallen hat, in dem Fall Made by Me. Und dann würde ich empfehlen, so ein bisschen mit der Größe der Schrift rumzuprobieren und rumzuspielen, denn es gibt so 2, 3 Sachen zu beachten. Ich habe das jetzt einmal ausgedruckt, einfach auf normalem Papier. Und jetzt kann man das hier zum Beispiel so ein bisschen positionieren und gucken, wie das passt. Mittig oder hintereinander oder. Tatsächlich ist es jetzt hier auf der Pochette auch relativ eng. Also ich würde sowas zum Beispiel jetzt auch eher auf der Pouch empfehlen oder die Schrift noch ein bisschen kleiner machen. Wobei man da dann aufpassen muss, dass das Muster nicht zu filigran wird. Da wären wir wieder beim Thema Lederwahl. Je dünner das Leder, desto filigraner sind die Formen, die man auch ausformen kann. Aber das hier sieht man zum Beispiel hier beim M, also diese enge Stelle oder auch diese kleinen Stellen hier bei dem A, bei dem D und bei dem E, die sind schon relativ tricky auszuformen, um ehrlich zu sein, jetzt bei einem Leder in dieser Dicke. Wenn das Leder ein bisschen dünner ist, könnte das gut funktionieren.
Im Zweifel würde ich eher eine Schrift wählen, die ein bisschen weniger filigran ist oder, wie vorhin schon gesagt, das einmal an einem Reststück testen. Nehmen wir an, das würde jetzt für uns so funktionieren. Dann habe ich die Teile einmal ausgedruckt und mir ausgeschnitten und werde die jetzt auf den Lederfaserstoff hier übertragen. Das mache ich jetzt einmal kurz im Schnelldurchlauf und schneide das aus und dann sind wir gleich wieder da. Also ich drücke jetzt hier mit dem Stift dann einfach wirklich so runter und pause sozusagen die Buchstaben ab. Das drückt sich dann hier so ganz leicht durch und dann kann ich das ausschneiden. Man kann es vielleicht auch mit dem Plotter ausschneiden, muss man ausprobieren. Kommt so ein bisschen auf den Lederfaserstoff an und auf den jeweiligen Plotter. Man kann es natürlich auch mit dem Cuttermesser und der Schneidematte ausschneiden. Da seid ihr völlig frei. Aber das Trapunto-Material, was wir hier haben, also die Verstärkung, lässt sich auch gut mit der Schere schneiden. Wir spulen jetzt einmal vor und dann bin ich gleich wieder da mit der fertigen Form. Also wie man hier jetzt sehen kann, habe ich die Form einmal abgepaust und ausgeschnitten. Das geht sicherlich noch akkurater. Wir haben es jetzt ein bisschen schnell gemacht. Und ich mache das jetzt auch an einem anderen Beispiel des Ausformen. Wie gesagt, hier bei so einer filigraneren Form muss man auf jeden Fall vorher mal zum Beispiel das E nochmal an einem anderen Lederstück testen oder am gleichen Lederstück, aber an einem Reststück und eben schauen, ob das überhaupt gut zur Geltung kommt oder im Zweifel einfach eine gröbere Form nehmen. Aber da ist eurer Kreativität keine Grenze gesetzt und ihr könnt einfach mal rumprobieren. Wir legen das jetzt einmal hier zur Seite. Ich wollte nur einmal zeigen, wie man eben auch seine eigenen Designs umsetzen kann. Und wir machen jetzt hier weiter mit der Positionierung von zum Beispiel diesen Buchstaben. Also ich möchte mir jetzt hier den Schriftzug Yes in großen Blockbuchstaben auf die Pochette aufbringen und das relativ mittig, also so wie man es jetzt hier im Bild sieht ungefähr, so würde ich das jetzt gern aufbringen. Und da ist es ganz wichtig, dass wir einmal ein Lineal zur Hand nehmen und uns die Rückseite der Pochette vornehmen und markieren. Also ich messe jetzt hier einmal die Breite bei der Pochette, vielleicht messe ich mal hier unten, dann wird es auch gerade. Sind es jetzt 25,8 Millimeter. Jetzt muss ich hier im Affekt Kopf rechnen. Ich will nämlich die Hälfte. Die Vivi zückt hinter der Kamera gerade witzigerweise schon den Taschenrechner, weil sie mich kennt. Aber die Hälfte von 25 sind 12,5 und von 8 Millimeter sind 4, also 12,9. Ist das richtig? Yes. Sehr gut. Also 12,9 Millimeter hier einmal markiert. Das gleiche mache ich hier oben. Dann kann ich mir eine Mittellinie ziehen. Das wäre jetzt richtig peinlich gewesen. Ein Glück haben wir das noch gerettet. So, Mittellinie und das gleiche mache ich jetzt auch nochmal für eine horizontale Mittellinie. Also hier haben wir 14,9, da ist die Hälfte 7,45 Millimeter. 14,9. 7,5. Was soll der Geiz? So. Perfekt, jetzt haben wir hier einmal die waagrechte Linie. Unser kleiner Hund knuspert im Hintergrund gemütlich seinen Snack. Also falls ihr komische Geräusche hört, wir sind's nicht. So, und jetzt haben wir hier einmal so ein Fadenkreuz sozusagen, wo wir markiert haben, was die horizontale und die vertikale Mitte ist. Was ich jetzt noch empfehlen würde, ist, dass wir einmal die Höhe eures Motivs messen und auch die Breite eures Motivs. Also hier in dem Fall bei den Buchstaben ist das relativ easy. Die sind nämlich 6 cm hoch. Das heißt, was ich hier jetzt machen würde, ist, dass ich mir nochmal so
3 ist dann die Mitte. Das kriege ich gerade noch so hin. Einmal oben und unten jeweils eine Linie ziehe. Und das Ganze mache ich jetzt vielleicht hier dann auch einfach nochmal, dass ich schöne gerade Linien ziehen kann. Weil wenn es einmal geklebt ist, dann ist es geklebt. Dann gibt es kein Zurück mehr. So, wo war ich? Hier war ich. 3 und 6. So, dann haben wir hier jetzt nochmal die obere Linie. Gibt natürlich verschiedene Herangehensweisen, wie ihr das jetzt machen könntet. Ihr könntet auch hier bei den Buchstaben zum Beispiel die Mitte markieren und dann gucken, dass ihr die auf die Mittellinie matcht. Also es gibt da verschiedene Möglichkeiten, aber so finde ich es persönlich am einfachsten, gerade bei diesen Buchstaben, die alle die gleiche Höhe haben. Und jetzt ist eine Sache ganz wichtig. Das kommt jetzt hier bei dem J, bei dem E und bei dem S nicht so gut zur Geltung. Aber wenn ihr zum Beispiel jetzt, sagen wir mal, ihr wollt eure Initialen mit Trapunto machen und das ist ein M und ein I, dann könnt ihr nicht das M links von der Mitte positionieren und das I rechts von der Mitte, weil das M ist viel breiter als das I. Das heißt, da müsstet ihr dann sozusagen die Buchstaben einmal im Gesamtbild positionieren und dann die Breite der gesamten Strecke messen. Also in dem Fall wären das jetzt hier bei mir 11 Zentimeter, wenn ich jetzt J und E machen wollen würde. Die Mitte von den 11 Zentimetern wären dann 5,5 und man sieht hier schon, dass es verschoben wäre. Also ich müsste dann sozusagen das Ganze ein kleines Stück nach da schieben, weil, turns out, das J ist doch ein bisschen breiter zum Beispiel als das E. Also das J hat 5,5 und das E hat nur 4 Zentimeter. Und so müsst ihr halt darauf achten, gerade wenn ihr Buchstaben habt oder auch andere Motive, dass ihr die Gesamtform einmal in der Breite und der Höhe messt und dann mittig positioniert. Sonst kann es sein, dass ihr das ein bisschen, ja, außermittig positioniert. Kann aber natürlich auch gewollt sein. Also es gibt natürlich auch nicht nur die Möglichkeit, das mittig zu positionieren. Ihr könnt das jetzt natürlich auch zum Beispiel hier unten im Eck positionieren, was ich sehr cool finde. Viele toben sich auch aus mit ihren Initialen, wenn sie zum Beispiel zweimal die gleichen Buchstaben haben, dass sie einen auf dem Kopf und einen so. Also da gibt es ganz viele verschiedene Möglichkeiten. Oder so eine treppenförmige oder ein Bogen oder. Da könnt ihr euch austoben. Hier nur einmal die Orientierung, wie ihr das mit den Mittellinien sozusagen euch raussucht und dann positioniert, wenn ihr es so akkurat mittig haben wollt. So, das heißt, das mache ich jetzt einmal. Ich lege jetzt die Buchstaben mal hier so ungefähr so hin, wie ich sie haben will. Ihr seht schon, ich lege die Spiegel verkehrt. Das ist nämlich ganz wichtig. Und messe dann jetzt einmal die Breite. Das sind jetzt, ja, so 17,5. Die Mitte davon, boah, das ist jetzt schwierig. 8,75. Ja, das ist jetzt genau mittig. Also das war jetzt tatsächlich ein Glückstreffer. Aber es hätte eben auch sein können, dass ich das nochmal ein bisschen nach links und rechts schieben kann. Anscheinend sind das S und das J jetzt relativ gleich breit. Je nachdem, wie eure Buchstaben sind. Wie schon gesagt, müsst ihr es vielleicht verschieben. Was auch noch wichtig ist zum Beachten, wenn ihr mehrere Formen habt, ich hole auch gleich nochmal die andere Form, ist, dass ihr genug Abstand zwischen den einzelnen Buchstaben habt, weil ihr formt das Leder ja sozusagen in die Ecken rein und das muss ja irgendwo hin. Das heißt, ich würde euch nicht empfehlen, das J hier so eng an das E zu schieben, weil da habt ihr gar nicht mehr viel Platz, um noch Leder an das Futter ranzudrücken, dass es schön zur Geltung kommt. Außer ihr wollt es so. Wenn ihr natürlich wollt, dass es irgendwie so eine verbundene Form ist oder so, könnt ihr das machen. Aber wenn ihr wollt, dass jeder Buchstabe einzeln ausdefiniert ist, dann würde ich hier schon so einen Abstand von mindestens 1 Zentimeter empfehlen. Hier haben wir jetzt sogar ein bisschen mehr. Also wir können jetzt ungefähr so auf 1 Zentimeter gehen. Viel weniger würde ich auf jeden Fall nicht machen. Kommt natürlich auch immer drauf an, wie viele Buchstaben man hat und wie breit das Teil ist. Wenn ihr am Ende auf 8 mm gehen müsst, weil ihr nur so euren Schriftzug auf das Teil bekommt, je nachdem wie breit eure Buchstaben sind und wie viel breite Buchstaben ihr habt, dann sind es halt 8 mm. Aber je mehr Platz, desto besser, solange es natürlich noch ästhetisch ansprechend aussieht und euch gefällt. So, das wäre jetzt in dem Fall die Positionierung vom Yes, weil ich das jetzt... Ich drehe mal noch das E um, dass es nicht spiegelverkehrt ist. Ich könnte natürlich auch danach sagen, es ist so gewollt, aber in dem Fall jetzt nicht. So, und dann markiere ich mir jetzt hier einmal die Form und dann zeige ich euch noch, wie ich das Made by Me positionieren würde. Also, das kann man einfach mit Kugelschreiber oder mit einem Filzstift hier grob die Form positionieren.
markieren. Man muss das auch nicht alles, ehrlich gesagt, markieren, weil wenn ich mir jetzt hier so 2, 3 Linien markiere, dann ist es ja schon klar, wo das E hinkommt. Also das würde jetzt theoretisch reichen. Ich mache das jetzt aber trotzdem, dass man es im Video dann später auch gut erkennen kann, nochmal alles. So, einmal rundherum. Und dann haben wir noch das S. Gut, das war jetzt das. Die Abstände, würde ich sagen, sind auch ungefähr gleich. Da haben wir jetzt genau Zentimeter. Ja, da haben wir jetzt eher so 8 mm. Vielleicht tue ich das beim Kleben noch mal einen kleinen Millimeter, 1, 2 mm nach links schieben. Das schaue ich dann. Aber so wäre jetzt die Positionierung und dann könnte es jetzt ans Kleben gehen und ans Ausformen. Ich zeige euch jetzt noch mal ganz kurz bei dem Made by Me, also das By und das Me habe ich jetzt noch nicht ausgeschnitten, aber sagen wir mal, ich würde jetzt nur das Made positionieren wollen, dann haben wir ja hier bei dieser Schreibschrift sozusagen hier die Grundlinie, die und das D, also das Ende von dem D geht ja sozusagen über die Grundlinie noch hinaus. Da müsste man dann jetzt natürlich auch gucken, wo ist die visuelle Mitte. Das haben wir auch teilweise bei zum Beispiel der Positionierung auf der Taschenrückseite. Ich drehe mal kurz hier dieses Saddleback um, da kann man sich ganz gut vorstellen. Dieses Schnittteil geht bis hier oben, die Rückseite der Tasche. Hier wird aber die Taschenklappe befestigt. Das heißt, die visuelle Mitte ist nicht die Mitte vom gesamten Schnittteil, sondern die visuelle Mitte ist die Mitte von der Fläche, die am Ende noch sichtbar ist. Das heißt, hier würde ich empfehlen, dann die Höhe von diesem Bereich hier zu messen und da den Mittelstrich zu ziehen, natürlich auf der Rückseite, und nicht ab hier oben zu messen. Und genau so kann es bei manchen Formen auch sein, wie zum Beispiel bei dieser Schreibschrift, dass die Grundlinie der Schrift ein bisschen weiter oben oder ein bisschen weiter unten ist und man darauf achten muss. Also überlegt, wenn ihr so ein bisschen komplexere Positionen habt oder auch Formen habt, lieber 1, 2 Mal mehr, macht es so Sinn. Und dann natürlich, ganz, ganz wichtig, spiegelverkehrt positionieren, wenn ihr direkt auf das Obermaterial klebt. So viel zur Positionierung. Im nächsten Video geht es dann ans Kleben und ans Ausformen und dann nimmt unser Trapunto Gestalt an. So, jetzt geht's ans Aufkleben und Ausformen, sodass euer Trapunto gleich Form annimmt. Wir fangen jetzt an, die Buchstaben einmal aufzukleben auf die Rückseite des Obermaterials. In dem Fall natürlich spiegelverkehrt, so wie ich es gerade im Video vorher gezeigt habe. Und dazu tun wir einfach den Kleber einmal hier auf das Obermaterial aufstreichen, auf die Rückseite. Das muss auch nicht ordentlich sein. Ich habe hier gerade auch schon angefangen, bis es an der Tür geklingelt hat. Und wir kleben dann die Verstärkungsteile, also die Formen entsprechend auf. Ich lasse das einmal dann noch kurz ablüften hier, also so ein bisschen 1, 2 Minuten liegen, dass der Kleber so ein bisschen anziehen kann. Denn wenn das zu flüssig ist und zu weiß der Kleber noch ist, dann ist der, wie gesagt, sehr rutschig und dann könnt ihr die Buchstaben nicht so gut drauf positionieren. Hier hatte ich jetzt auch schon Kleber aufgetragen. Sieht man, dass es so ein bisschen reflektiert. Das ist jetzt ganz gut abgelüftet und dann kann ich die hier positionieren. So, hier hatte ich auch schon Kleber aufgetragen und beim S muss ich den Kleber noch auftragen. So, hier sieht man es auch ein bisschen. Ich kann das jetzt noch bewegen. Das sollte auf jeden Fall dann gut abgelüftet sein, bevor ich jetzt gleich das Futter draufklebe, beziehungsweise das Futter kann ich schon draufkleben, aber bevor ich dann anfange auszuformen, sollte ich auf jeden Fall, jetzt muss ich gerade gucken, wie das S hier drauf kommt, so rum. Bevor ich dann jetzt ausforme, sollte ich auf jeden Fall ein bisschen warten, dass die Buchstaben auf dem Oberleder schon fest sind. So, jetzt mache ich das einmal hier. Also das passt. Nee, das passt nicht, das ist nicht richtig rum. Ganz schön komplizierter Buchstabe, dieses S, ich sag's euch. So, jetzt aber. Also einmal S festgeklebt.
Jetzt einmal Kleber auf das gesamte Leder auftragen und auch oben drüber über die Verstärkung. Und dann wird das Futter aufgelegt. Wir spulen hier jetzt einmal ein bisschen vor, dass das ein bisschen schneller geht. Und dann geht's gleich weiter. So, jetzt habe ich überall den Kleber aufgetragen und ihn einmal umgeschmissen. Das bleibt jetzt für den Rest des Videos so. Aber was ich euch jetzt noch zeigen wollte, was wirklich ganz wichtig ist, hier seht ihr, dass wir auch Kleber so ein bisschen in die Ritze, sage ich mal, also in die Kante hier aufgetragen haben. Das ist auch wichtig, dass wirklich der Kleber überall ist. Aber es sollte auch nicht zu viel Kleber sein. Also hier bei dem S sieht man jetzt schon, dass das relativ viel ist, was dazu führen würde, dass der Kleber super lange braucht, um zu trocknen und dass ihr, wenn ihr dann gleich ausformen würdet, mehrmals das Leder runterdrücken würdet, aber nicht festkleben würde. Also die richtige Klebermenge ist schon wichtig. Ich würde euch empfehlen, dass überall schon Kleber aufgetragen ist, aber dass ihr nirgendwo irgendwelche Pfützen habt, auch deshalb, weil das dann durchs Futter durchdrückt. Und dass ihr nirgendwo irgendwelche Ansammlungen habt, irgendwie so Knoten oder Krümel oder so, weil die sich eben auch durchdrücken. Und dass ihr eben diese Kanten voller Kleber einmal wegstreicht. Also so sieht es für mich jetzt ganz gut aus. Wir haben wirklich überall Kleber, haben aber schön die Nahtlöcher freigelassen, sodass wir dann noch nähen können. Hier würde man jetzt eigentlich auch noch den Reißverschluss einarbeiten. Das überspringe ich jetzt in diesem Fall aber. Und jetzt lege ich einmal das Futter auf. Also hier einmal wirklich mittig auflegen. Das sieht gut aus. Und dann tue ich das jetzt aber nicht richtig festdrücken, weil dann würde ich ja das Trapunto Richtung Futter ausformen. Kann man natürlich auch machen, wenn man Trapunto auf dem Futter will. Das wäre jetzt dann sozusagen Trapunto mit Stoff. Aber was wir ja wollen, ist, dass sich die Buchstaben nach oben ausformen. Und deswegen ist es ganz wichtig, dass wir hier einen festen Untergrund haben, also nichts Weiches. Ich würde auch keine Schneidematte oder so als Unterlage empfehlen, sondern wirklich eine harte Tischplatte. Und jetzt kann das ausgeformt werden. Als erstes mache ich das so ein bisschen mit meinen Fingern, an denen jetzt gerade noch ein bisschen Kleber ist. Den sollte ich natürlich vorher abmachen. Bei so einem Glattleder ist das nicht so schlimm, aber bei einem Velurleder wäre das auf jeden Fall ungünstig. Und jetzt fange ich an, das so ein bisschen mit den Fingern hier auszuformen. Man kann hier schon sehen, wie das E so ein bisschen rauskommt und auch das S kommt jetzt so leicht zum Vorschein. Dann kann ich natürlich auch das Futter oben und unten überall glatt drücken, beziehungsweise das Leder auf dem Futter glatt drücken in dem Moment. Und hier sehen wir jetzt schon das Y. So, und jetzt geht's ans richtige Ausformen mit dem Kantenformer. Ich habe jetzt hier unseren aus Edelstahl, ihr könnt aber auch einen anderen nehmen. Und ich fange immer an, in der Mitte auszuformen. In dem Fall, also wenn ihr zum Beispiel eine geschlossene Form habt, würde ich auch in der Mitte wirklich dieser Form anfangen. Oder hier zum Beispiel bei dem E würde ich dann eben hier in den Ecken anfangen und mich dann nach außen vorarbeiten. Und da drücke ich jetzt den Kantenformer schön nach unten und fahre sozusagen an den Kanten entlang, sodass ich schön das Leder flach drücke gegen die Tischplatte, gegen das Futter und diese Form ausdefiniere. So. Wichtig ist beim Ausformen auf jeden Fall, dass ihr euch einerseits Zeit lässt und es ordentlich macht und euch nicht zu sehr stressen lässt. Andererseits aber auch nicht jetzt ewig trödelt, sodass der Kleber schon getrocknet ist und ihr dann die Schwierigkeit habt, dieses Leder noch richtig am Futter festzukleben. Da gibt's aber gleich dann noch einen Trick, wie ihr gerade bei so großflächigeren Trapuntos, wo ihr einfach eine gewisse Zeit braucht zum Ausformen, weil gut Ding will ja auch Weile haben, da gibt's dann noch so einen Trick, wie ihr da diese Zeit noch so ein bisschen verlängern könnt. So, ich schaue jetzt, dass ich wirklich hier entlang aller Kanten gehe. Jetzt bin ich auch schon außen angelangt. Man kann das dann gleich auch noch ein bisschen akkurater machen, aber das ist jetzt für mich schon mal so die erste Runde sozusagen. Und was man hier jetzt auch ganz gut sehen kann, ich versuche nicht über diese Stelle hinaus zu formen. Ich könnte jetzt natürlich ja auch richtig weit nach außen drücken, aber das würde dann so Kratzer im Leder, oder nicht Kratzer, aber so Markierungen im Leder hinterlassen. Also wirklich nur bis dahin formen, wo dann halt auch die Form endet.
Und ihr könnt wirklich auch alle Stellen des Kantenformers verwenden, also sowohl die Spitze als auch hier diese Schräge, als auch hier dieses lange Teil, wenn ihr das braucht. Manchmal ist das auch hilfreich. Ich arbeite vor allem hier gern mit diesem abgeschrägten Teil, weil ich da besonders gut den Kantenformer führen kann und das einfach schön ausformen kann. So, jetzt haben wir das fast fertig. Was auch ganz wichtig ist und was ich jetzt schon so ganz automatisch mache und was ich euch wirklich auch empfehlen würde, ist, dass ihr das Lederstück immer dreht. Also, dass ihr das in die für euch komfortable Arbeitsrichtung dreht. Gerade jetzt hier bei den Rundungen sieht man es ganz gut. Wirklich so drehen, dass ihr für euch komfortabel arbeitet. Das heißt meistens so von links oben nach rechts unten bei einem Rechtshänder. Sowohl beim zum Beispiel Lederzuschneiden empfehlen wir das auch immer, als auch jetzt hier beim Ausformen. Und dann lieber mit der linken Hand das Werkstück dreht. Und wenn ihr Linkshänder seid, dann natürlich umgekehrt. So, jetzt haben wir hier bald das S. Und ich arbeite mit moderatem Druck. Also es ist jetzt nicht so, dass ich versuche hier mega ins Leder reinzuspießen oder so oder das richtig fest reinzudrücken. Aber es darf schon ein gewisser Druck auch entstehen, sodass das Leder eben wirklich schön in die Kante gedrückt wird. Ich glaube, da findet man relativ schnell auch so die richtige Menge und die richtige Dosierung. Und das hängt natürlich auch sehr stark vom Leder ab. Also wenn man jetzt ein Leder hat, was einfach härter ist und so, dann muss man vielleicht schon ein bisschen mehr Druck aufwenden. Wenn ihr einen Edelstahl- oder Holzkantenformer habt, dann halten die das auch auf jeden Fall aus. Auch bei den Plastikkantenformern, die wir jetzt mittlerweile seit neuestem im Shop haben, die sind deutlich stabiler als die, die wir vorher im Shop haben. Wenn ihr zum Beispiel so einen blauen oder lilafarbenen Kantenformer habt, der ist schon auch stabil, aber je nachdem, wie fest man drückt, kann das schon sein, dass er die Spitze abbricht. Und deswegen haben wir zum Beispiel jetzt auch einen anderen ins Sortiment aufgenommen, weil je nach Leder brauchst einfach manchmal ein bisschen mehr Druck und ein bisschen mehr Kraft. Aber auch hier durch die Wiederholung und die das mehrfache Entlangfahren sozusagen dieser Kanten, sieht man jetzt hier, finde ich, beim Y ganz schön, wird das einfach immer ausdefinierter. Was ich an dem Edelstahlkantenformer auch liebe, ist, dass der keine Ecken und Kanten hat. Bei Plastikkantenformern zum Beispiel ist es automatisch so. Kann ich jetzt auch mal schauen, ob ich den hier irgendwo griffbereit habe. Gerade nicht. Aber bei Plastikkantenformern ist es so, dass der an der Stelle, das muss ja irgendwo zusammengefügt und in die Form gegossen werden, dieser Kunststoff. Und dann hat der manchmal an der Stelle so kleine Rillen, sage ich mal, oder so kleine Plastikstellen, die noch so ein bisschen überstehen. Kann man zum Beispiel dann vielleicht auch mit dem Schleifschwamm ein bisschen glatt schleifen. Aber das hat man zum Beispiel hier bei dem Edelstahlkantenformer einfach gar nicht. Und deswegen gibt's da auch keinerlei Rückstände dann im Leder. Also da einfach ein bisschen drauf achten. Das sieht man eigentlich auch direkt bei den ersten 2, 3 Bewegungen. Und im Zweifel kann man es auch nochmal an einem Teststück testen, an einem Reststück oder an einer unauffälligen Stelle an der Tasche, wenn man kein Reststück hat, also zum Beispiel an der Innentasche oder so. Und dann merkt man relativ schnell, wie man mit dem jeweiligen Kantenformer klarkommt und ob es sich vielleicht lohnt zu upgraden. So, jetzt schaue ich nochmal auf meine Notizen, dass ich nichts vergessen habe. Ich habe euch gezeigt, wie man ausformt. Ich habe euch gezeigt, dass man in der Mitte startet und sich dann nach außen arbeitet, dass man das Leder immer dreht und dass man ein bisschen Druck aufwendet, aber nicht das Leder kaputt drückt. Und was man dann am Ende machen kann, wenn man jetzt gesagt hat, so, ich habe jetzt eigentlich alles ausgeformt, ist, dass man das Leder nochmal so ein bisschen poliert. Also, dass man schon noch so ein bisschen hin und her reibt. Hier wieder der Verweis auf den Kunststoffkantenformer, da ein bisschen schauen, dass die Reibung nicht irgendwie Kratzer verursacht. Aber hier mit dem Edelstahlkantenformer zum Beispiel funktioniert das wirklich hervorragend. Ich kann schon nicht mehr sprechen. Und definiert diese Linien nochmal etwas schöner aus. So, das ist jetzt das Trapunto, würde ich sagen. Also mir gefällt es richtig gut. Die Formen sind richtig schön ausdefiniert und gerade bei Glattleder kommt das natürlich auch richtig gut zur Geltung. Und im nächsten Video gibt es noch ein paar letzte Tipps und Tricks und dann könnt ihr selber kreativ werden. Das Trapunto ist
jetzt ausgeformt und ich finde, das ist richtig cool geworden. Manchmal, muss man ehrlich gesagt auch sagen, ist dann weniger mehr. Also so, ja, große Buchstaben, die ganz plakativ sind, die wirken natürlich auch richtig cool mit dieser Technik. Mir gefällt es sehr gut und jetzt möchte ich noch ein paar kleine Tipps mit euch teilen. Die meisten habe ich im Video vorher ehrlicherweise schon gesagt. Was ich aber nochmal betonen möchte, ist zum Beispiel dieses Polieren am Ende. Also wenn der Kleber so, ja, 3, 4, 5 Minuten, nachdem ihr fertig seid, nochmal so ein bisschen angezogen hat, dann macht es schon Sinn, nochmal mit dem Kantenformer nachzugehen und richtig schön die Kanten zu polieren. Und die, finde ich persönlich, glänzen dann auch richtig schön und sind wirklich nochmal richtig schön ausdefiniert. Ich mache das jetzt auch nochmal hier beim Y. So. Und dann kann man auch nochmal schauen, ob man vielleicht, weiß ich jetzt nicht, ob man es in der Kamera sieht, nochmal einen Unterschied vielleicht auch sieht zu dem E oder zum Beispiel zu dem S, finde ich schon, dass man den Unterschied sieht, gerade hier in den Rundungen. Also dieses Polieren ist auf jeden Fall eine Sache, die ich euch ans Herz legen kann. Ein zweiter Tipp, den ich gerade auch schon gesagt habe, ist wirklich dieses Drehen des Werkstücks immer in die Richtung, so dass ihr komfortabel arbeiten könnt. Das ist auf jeden Fall auch was dazu führt, dass es erstens nicht so anstrengend ist und zweitens, dass ihr wirklich richtig schön in die Ecken und Kanten reinformen könnt. So, und der dritte Tipp, der ist eine große Hilfe für alle, die entweder ein sehr starres Material haben oder ein sehr großflächiges Trapunto haben und einfach ein bisschen mehr Zeit brauchen, um das auszuformen. Und zwar ist das der Föhn. Wenn ihr einen Föhn zur Hand habt, dann könnt ihr das Leder so ein bisschen anföhnen. Ich würde den Föhn nicht so press draufhalten, sondern so mit indirekter Hitze hinföhnen und dann das Leder nochmal erwärmen. Gerne auch nochmal ein bisschen von der Rückseite. Und dann reaktiviert sich erstens der Kleber, sodass der nochmal ein bisschen feucht wird und ihr da nochmal anfangen könnt auszuformen, wenn ihr einfach ein bisschen mehr Zeit braucht und das Gefühl habt, das ist alles schon festgeklebt. Und das Leder wird ein bisschen weicher tatsächlich durch die Wärme. Und manchmal ist es wirklich so, dass das Ausformen dann damit leichter geht. Auch hier würde ich euch empfehlen, das wieder an einem Reststück oder an einer unauffälligen Stelle vorher zu testen, dass wenn ihr das Leder erwärmt, dass sich da nichts verändert. Bisher hat das bei allen Ledern sehr gut funktioniert, die ich verwendet habe. Aber die sind natürlich alle von unterschiedlichen Gerbereien und unterschiedlichen Händlern. Deswegen würde ich schon empfehlen, das vorher einmal zu testen. Mir hat es aber schon sehr viel geholfen, gerade bei großflächigen Trapuntos. So, ich glaube, jetzt habe ich alle Tipps mit euch geteilt. Ich kann euch nur ans Herz legen, euch wirklich da auszutoben, auszuprobieren. Man kann damit so viele coole Sachen machen. Es muss auch gar nicht auf irgendwelchen Lederaccessoires wie Taschen oder so sein. Man kann damit auch super cool Namensschilder machen oder Getränkeuntersetzer, einfach nur mit einem Buchstaben oder. Also der Kreativität sind da wirklich keine Grenzen gesetzt. Jetzt auch noch mit der Erklärung, wie ihr eure eigenen Formen umsetzen könnt. Und ich bin sehr gespannt, was ihr da zaubert und was wir alles für kreative Trapuntos zu sehen bekommen in der nächsten Zeit. Und wir würden uns natürlich riesig freuen, wenn ihr uns da verlinkt, wenn ihr das Trapunto-Video auch teilt oder so und wenn ihr selber so einen Zeitraffer zum Beispiel macht, wenn ihr Trapunto macht oder, wenn ihr uns einmal verlinkt und sagt, wo ihr die Anleitung her habt, sodass auch andere mit dieser Anleitung das umsetzen können. Ganz lieben Dank fürs Zuschauen und viel Spaß beim Kreativwerden.